kratzen. Ja. Wurde gekratzt, nein, geh weg. Kratzt. Ein Putzer. Ich jetzt auch gleich essen. Ich esse nur gekocht. Ich würde dich erinnern, du kommst ja nicht. Tut mir leid. Komm. Komm. Hier. Putzer. Mutter. Komm mal ab hier. Los, komm wieder hin. Komm. Geh hoch. Komm. Da. Wer ist hier? Kommt. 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 Hier. Komm, komm. Komm auf. Komm. Komm. Ja, da. Musik kommt in YouTube. So. Meine Mutter. Da ist er weg. Nein. Da. Nein. Du hast dir gerade ein Stück bekommen. Reicht. Katze springt ganz Bein. Das ist ganz schön gierig. Aua, mein Finger ist nicht zum Essen. Da kann ich nachher. So sei er auf den Tisch drauf. Der lässt sich nicht runterschubsen. Mieke. Das Mauzer war da, die Dicke. Das ist der Mauzer. Mauzer, genau. Habe ich dir die Gabel schon mal gezeigt, Paul? Ja. Jetzt will ich schwatzen. Ja, nicht doof. War die dick oder Mauzer? Das war der Dicke. Ich will nur noch ein Stück. Nur noch ein Stück. Ein Stück kannst du den noch geben. Nein, ich will nicht. Aua. Der Kampf ums Essen. Behält dich ein bisschen. Hier. Mauzer leckt das Brettchen ab. So. Jetzt musst du ja schnell aufstehen. Und dann stellst du draus. Kriegt Mutti auch noch was.